Hi Max, was machst du heute nach der Arbeit? Ich treffe mich mit ein paar Freunden, wir gehen was essen und ein Leckerbichen trinken. Ich gehe zum Pferd und gehe dann ausreiten. Die Füße hochlegen. Heute gehe ich ins Fitti. Ich treffe mich mit meiner besten Freundin und wir gehen essen. Ich gehe erst Gassi mit meinem Hund und danach mache ich noch den Haushalt und koche was. Ich gehe im Lenpark schwimmen. Da gehe ich zum Barbier. Ich habe Volleyballtraining, also ja, Training und danach Essen. Ich gehe zu Yoga. Ich gehe mit meinem Hund Gassi. Ich treffe mich gleich mit einer Freundin und dann gucken wir zusammen GNT an. Nach der Arbeit plane ich mit meinem Cousin unseren nächsten Familienurlaub. Wir setzen uns zusammen und dann schauen wir einfach mal, wo es hingeht. Heute Abend ist Team-Event von den Socials. Wir gehen zu einer Stand-Up-Comedy-Show. Ich denke, ich muss mit meinem Sohn noch Mathe üben und heute Abend wollte ich zum Sport.